Pappels Sie schaffen, dass bei Nacht die Sonne scheit Lass doch in eurem Herzen für die Puppes noch ne kleine Ecke frei Dann Puppes auch bei euch Ich leide in meinen Schlafsack, aber bei diesem Wetter kann doch nur ein Verrückter draußen schlafen Und nur ein Verrückter kann annehmen, dass ich draußen schlafen will Ich feiere eine Schlafsackparty in meinem Zimmer Oh, super, ich komme gleich nach Das glaubst aber nur du Auf meine Party dürfen nur Mädchen Nur Mädchen, total langweilig wird das So, von mir aus kann's jetzt losgehen Bonnie, Betty und Annie haben angerufen Sie können nicht kommen, weil es so regnet, tut mir leid, Liebling Mist, immer das gleiche Hallo, Billy, kann ich mal kurz zu dir reinkommen? Tut mir leid, Mädchen ist das Hydrit strengstens verboten Dieser Trotten kann seinen blöden alten Schlafsack von mir aus sofort zurück haben Diese Party war eben ein großer Reinfall Hat mich da nicht gerade eben jemand gerufen? Wie wär's mit einer kleinen Kitzelparty? Ach, wie schön, dass du wenigstens gute Laune hast Weißt du was, Party? Wir feiern eine Party Hey, Potatochips Was war das denn für ein Auftritt? Hey, wisst ihr wie Donner gemacht wird? Ich werd's euch zeigen Psst, ihr müsst ganz still sein Bei dem Wetter feiert man am besten eine Party Ach, es gibt doch nichts Köstlicheres auf der Welt als Kartoffelchips Wo ist denn Billy? Er ist in seinem Zimmer Bei dem Wetter setzt man ja kein Hundepoppel vor die Tür Ich weiß nicht, was ich mit dem angebrochenen Abend anfangen soll Gestatten, wie Sie, Gigolo, bricht die Herzen der stolzesten Frauen Tut mir furchtbar leid, Pissli Aber auf dieser Party sind nur Mädchen zugelassen Wieso tut dir das leid? Die Jungs müssen ja schließlich nicht überall dabei sein Ihr braucht nichts mehr zu sagen, ich hab's schon verstanden Aber alles sage ich euch, so wahr ich, wie sie heiße Das wird euch doch leid tun Hey, Pissi, komm mal her, ich hab einen Plan Voilà, Partylocken Ja, oder Sprungspäder Ich seh ja aus wie Struppel, Bonnie Ich seh ja aus wie die Greifen von Pappelstein Ich bin ja so gespannt, wie ich aussehe Die Kavallerie ist aufmarschiert Ich erwarte Ihre Befehle, General Schnauzmatt Zum Angriff, schlag den Feind in die Flucht Zum Angriff, schlag den Feind in die Flucht Ich schlag den Feind in die Flucht Raus! Das war General Schnauzbachs letzter Auftritt Hey, Schwestern, nachdem die Luft rein ist, könnten wir doch ein bisschen das Tanzbein schwingen Das ist ein Saar Der geht in die Beine, was? Das ist hot, das ist hip, wir tanzen den Potato-Chip Oh, der Tanzbord ist jetzt so stumm Partyverderber Oh nein, wir sind hier Party-Service Oh, schöner Party-Service Oh, in meinem Kopf dreht sich alles Das habe ich von Jackson Smiley gelernt Mir geht ein Licht Jetzt mach, dass ihr rauskommt Ja, und da sagte der große Geist zu dem kleinen Geist Oh Ich glaube, ich habe mir jetzt selbst Angst gemacht Hör jetzt auf, Geräusche zu machen, Potato Du übertreibst es ein bisschen Aber, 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 aber das war ich doch gar nicht vorbereiten Das kam von da oben Los Kinder, wir sehen mal nach Ich glaube, sie kommen Hey, wer ist da? Ist da jemand? Jemand außer uns Oh Ich habe ihr Hunger, auf kleine knuselige Pottel Können wir geblieben sein Den wird das Lachen gründlich vergangen sein, Pissi Ja, davon werden sie sich nicht so schnell erholen Wir erholen uns viel schneller als ihr denkt Und dann werden wir dafür sorgen, dass euch das Lachen vergeht Jetzt werden wir den Kerlen das Flüchten beibringen Sprach die Fledermaus Hey, wer ist da? Ich bin der Geist, von dem niemand weiß Ich bin der Vampir und mag kein Bier Ich will dein Blut, drum sei auf der Hut Rie, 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 rie Ich bin der Teufel aus dem Schrank Ich mach dich furchtbar krank Und ich bin das Skelett aus deinem Klosett Jetzt könnt ihr rauskommen, ihr Angsthasen Hey, ich weiß gar nicht, was es da zu lachen gibt Ich fand das auch nicht komisch, Hara Ja, das ist eine Party ganz nach meinem Geschmack Das hättest du gar nicht zu sagen brauchen Man hört ja, dass es dir schmeckt Ich finde, dass die Blitze mein wunderbares Profil so schön betonen Oh, ich bin der Schatten Ich sehe das Spitz doch Seht nur Die Schatten der Geister Oder war es der Schatten von meinem Finger? Oh, ich bin der Schatten von mir